. Hallo zusammen! Ihr könnt mich vielleicht aus Lernvideo wie Do The Monkey oder Do The Elephant Und heute begrüsse ich euch zum Tudenhecht. Um einen Hechter richtig auszuführen, brauchen wir folgendes. Einen Schott, einen Ba und einen potenziellen Hechter. Zuerst einmal möchte ich euch das sogenannte Hechting-Field vorstellen. Das wäre diese Zone hier. Die ist gut 100 Meter lang und eine gute Ladebreite. Das ist spezielles Hechtingholz, das wir von Napoli geholt haben. Das ist sehr gut in der Maserung und hat eine gute Grip. Und eine alte Seefahrer-Weisheit sagt, wenn man über eine Holzmaserung aushächtet, kann man in die Zukunft schauen. Ja, da jetzt alles klar ist, würde ich mal sagen, let's hecht! Liebe Kinder, was hier so einfach ausgesehen hat, ich mache mal den Hecht. Ist es aber nicht. Dazu mal im alten China, im Jahr 1783, haben nicht einmal die Bambuspären immer traut, den Hecht zu machen. Darum möchte ich euch mal auf Gefahren hinweisen, was passieren kann, wenn man einen Hecht macht. Wenn ihr einen Hecht macht, dann geht nicht zu übermotiviert oder zu sportlich daran nehmen. Weil sonst könnte das sogenannte Überhechte passieren. Dann nie jemanden dazu überreden, einen Hecht zu machen. Weil es könnte falsch verstanden werden. Hey Baby, gib mir einen Hecht! Wenn ihr den Hecht macht, dann schauspielet ihr bitte nicht zu gut. Weil ihr könntet als Hecht verwechselt werden. Und dann sind ihr der Fisch. Also wie ihr seht, ist das mit dem Hecht nicht ganz so einfach, wie es klingt oder aussieht. Aber es macht richtig Spass. Wir sehen uns an der Bar und stay hecht! Tschüss! Hä? Alles die I'm your butterfly, I need your protection, be my samurai I, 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 I am your butterfly, I need your protection, need your protection I'm a ninja, yo, my life is like a video game, my main thing when I'm in the zone One player, one laugh in the market with a dog Go ninja, go! No fuck of the hell, I'm cutting down anywhere in my parts Trying to fuck up my game with Razor Shark Fuck, this is like the coolest song I ever heard in my whole life Fuck all of you who said I wouldn't make it They said I was a loser They said I was a no one They said I was a fucking psycho But look at me now All up in the interweb Worldwide 2009 Future Esther Enter the ninja